Ahahaha! Mit diesem Lachen wurde der Song Don't Ha Ha von Casey Jones bereits in den 60ern zum Ohrwurm. Gemeinsam mit dem Steirer Jazz Robin hat er diesen Titel vor wenigen Jahren neu aufgenommen und auch heute noch verbindet die beiden die Musik. Groß und klein gesellig, gerade heißt es ja. Der Casey ist eine alte Rocklegende und er weiß wie es geht. Und ich bin dagegen ein junger Bub und er sagt mir wie ich ihn tun muss. Vor Freunden und Fans präsentiert der Musiker gestern sein Best Of Album. Highlight des Abends? Ein gemeinsames Lied von Jazz Robin, Casey Jones und dem kroatischen Sänger Vlado Kallenberg. Interessant, wenn diese drei Sänger diesen Titel neu aufbereiten. Es ist ein Lied von den Rolling Stones und die Leute werden entscheiden, ob es ankommt.